Salut! Sali! So, und weiter geht's im Let's Play DayZ, oder? Daisy! Genau, wir sind uns vielleicht nach 10.000 Folgen sind wir uns einig. Stacy! Stacy! So, und jetzt wie Also. Versprochen gehen wir dort runter. Zelt stürmen, Mann. Genau, vielleicht probieren wir nicht gerade 100.000 Zombies anzulocken. Ja. Jetzt noch das Schaf. Warte, gang nicht, nebendran, neben dir sind Zombies. Ja. Wir haben Knarren, Mann. Ja, schon, aber dort, wo wir jetzt hingehen, hat es ganz viel. Und dort längen die Knarren wahrscheinlich nicht. Hey, schau, der Wachturm, dort oben ist sicher ein Sniper, nicht? Siehst du den Turm, wo bist? Ja. Schau. Ja, gang mal schauen. Nein, dort ist eh nichts. Ich glaube, bei denen ist nichts drin. Sicher ein Sniper gewesen oben, nicht? Ja, gang schauen. Wenn eins ist, Aber lock es. Du gehst eh von dem Sieg runter, musst schauen. Nein. Aber du musst mir helfen, Mann. Ich habe gerade Zombies angelockt. Das ist gut möglich. Nein, ist nicht. Ja, dort hinten ist einer, aber ich glaube, der tut nicht so weh. Gut. Wow, jetzt hast du nachgelockt. Oder? Geil. Wo ist er? Nein, er chillt Hey, zum warte. Ernten. Da tönt es wieder nach Fliegen. Oh, Achtung. Bam! Oder ist das der tote dort hinten, den ich schon gelootet? Hm, kann sein. So, also, da hinten sind so ein paar Militärzelten. Jetzt wird es sehr lustig. Dort bin ich auch noch nie drin gewesen. Okay. Aber am gescheitsten gehen wir immer von Zelt zu Zelt gerade rein. Dass wir nicht so lange sichtbar sind. Weil in der Zelt drinnen, glaube ich, sehen sie nicht so gut. Also. Oder? Wo ist denn der Wo sind Wurscht? Zelt, Mann? Das ist genau nichts. Ah, mal da vorne. Hey, Scheiße, gehst du ein bisschen neu? Hey, nein, hey, ehrlich, hey. Nicht, Mann. Ja, wieso kann ich dir Morphium geben? Ich bin gesund eigentlich, voll gut, alles voll gut. Aber das Fressen ist langsam ein bisschen rot. Ja, das tut doch mir nicht weh. Ah, da sind die Türen zahlt. Sag ich ja. Sorry, oder? Jetzt wird's spannend. So, und er lockt schon mal etwa 30 an. Jetzt müssen wir eigentlich nur noch den Eingang finden. Hä? Einer hat mich gehauen. Bist du tot? Wo bist du? Wo bist du? Ja, beim Lastwagen dort auf der Straße. Ich laufe weiter hinterher, gell? Wieso? Ja, wir müssen rein. Dort hättest du können drüber gehen, Mann. Ja, aber da hinten ist gerade der Eingang, da können wir gerade dort hin. Also. Warum willst du es so überzeugt? Hä? Ja. Hat's auf diesen Sniper-Türmen oben echt ein Sniper-Gewehr? Sehr wahrscheinlich, ja. Nein, ich Gut. weiß es nicht. Was, Mann, da ist ein Eingang. Ah, da hinten ist der. Wir haben ein paar Zombies am Arsch. Ja, ich glaube nicht wenig, gell? Ich weiss nicht. Ich höre nur etwas brüllen. Ja, zum Thema mühsam, Mann. Achtung, Zombie. Ja, ich gehe da gerade ins Er hält erste. mich, er hält mich, der Wichser. Hier, du Ratte, Sauhund. Grusig! Ich höre wieder Fliegen. M1911 Magazin. Das nehmen wir mit und das tun wir weg. So, was haben sie Schönes? Jetzt halt, das ist gar nicht, Mann. Ich weiß es nicht. Eigentlich müsste da schon einmal viel Zeug sein. Hm. Einfach nichts. Ja. Bei allen, oder was? Mhm. Ja, aber das finde ich jetzt nicht so hure hübsch. Ja, sind wir zu spät, Mann. Ist schon einer da gewesen, gerade vorher. Nein, Mann, da. Also ich hätte jetzt erwartet, dass da eigentlich ziemlich viel zum Holen ist. Mhm, das ist ja so. Hast du geschossen? Mhm. Wow, was ist denn das? Ich höre Ja, Fliegen, nein. Mann. Jetzt höre ich auch Fliegen. Ah, da oben. Warte jetzt mal. Nein, das ist nur Deko, das kannst du gar nicht auflösen. Hörst Ah. du Fliegen? Das ist ein Zombie, den habe ich gekillt. Irgendwo ganz nicht. Bist du auf dem Dings? Bist du das? Ja. Wow. Ja, was? Ist runtergefallen. Ja. Aber das haben wir nicht so viel ausgemacht. Kopftelli, wo ist denn der Hut? Aber da sind wir doch vorhin auch gewesen. Hat es da auch schon noch Fliegen gefleugelt? Da sind wir noch nicht gewesen, wir sind aussen dran gewesen. Hat es dort denn etwas, wo du jetzt bist? Nein. Das sind voll die Kackzelt, Mann, da hat's genau einen Scheiß drin, ne? Ja, aber das kann ja nicht sein, Mann. Au, bist du das? Jupp. Hast du auf mich geschossen im Fall? Was? Mann, hast du mich getroffen, ohne Scheiß. Hey, hallo, ich hab den da geschossen. Dummy, woher kommen die Fliegen? Eigentlich müsste es genau von dem Turm das. Ja, sie gehen mal die Tür noch abchecken. Da. Also. Ja, ich habe jetzt gemeint, da ist wirklich Zeug. Also, ja. Weil normalerweise ist in dem huren Militärzeug immer Geschmäus drin. Schräg. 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 Was das? Nein, das geht nicht. M9. Jetzt habe ich doch vorhin gerade das M9-Magazin weg. Oh, bist du das gewesen? Mhm. Was hast du für eine Knarre? AK. Okay. Ich bin da unten schön Hast du jetzt chillig gerade und nachgeladen? Zombies metzgen. Ja, Das klingt so anders auf einmal. Okay. Das klingt, als ob du auf mich schiessest, ja. Ja, das ist jetzt eine sehr enttäuschende Enttäuschtheit. Hallo, was Das ist ja so, einfach nichts. Jetzt habe ich schon 15 Zombies gekillt, Mann. Wo bist du eigentlich? Ah, ich habe einen Spiel. Ah, jetzt habe ich den Spieler gefunden. Wo bist Ja, wie soll ich dir das erklären? du? Ja, bei diesen zwei Sniper-Türmen dort. Ich bin wieder richtig Eingang, dort, wo wir rein sind. Weißt du wo? Ungefähr. Ja, da. Wo ist der Spieler, Mann? Ja, der hat nichts gehabt. Los, wo ist die Leiter? Da. Was, er hat nichts gehabt? Was hat er gehabt? Er hatte einen Makarov, glaube ich. Ja, sag mir das, ich hab keine Sekundärwaffe, Mann. Aha, Entschuldigung. Wo ist er gewesen? Da an dieser Wand musst du jetzt hinterher laufen. Ja, jetzt bist du gerade dort. Ah, da. Jupp. Bist du nicht gerade so aggressiv, du, oder? Hey, ja. Sicher ist! Scheisse! Er hat gar nichts dabei, Mann. Wow. Was habe ich gesagt? Nein, gar keine Kanaren, nichts. Kanaren. Aha, weißt du was? Gang in den Turm dort hinten. Dort ist M9, also irgendeine hure Knarre. Dem da geradeaus. Ja. Hey, das ist eine riesen Enttäuschung da, hey. Nein, du Wichser! Gleichfalls. Oh, kein Schuss mehr. Fuck, ich bin am Sterben. Kein Problem, Mann. Kannst du mir schon helfen da? Wo bist Hinter dir. Du? Aua. Ich hab keine Schüsse mehr. Wow. So komm, du grusige Wurst. Wurst. Ja, ich würde jetzt sehr gern. Oh, Ein 9 habe ich gefunden. Ich habe noch 11 Schüsse. Noch 11 Schüsse. 11 Schiss. Das ist aber nicht mehr viel. Ist das jetzt ein Headshot gewesen? Nein. Ja, was soll ich dir sagen? Im Spital. Komm mal. Ja, das ist hure Kacke, Mann. Jetzt habe ich gehofft, dass wir da voll krasse Ausrüstung finden. Ja. Blöd. Das heisst, wir gehen jetzt in den nächsten Ort. Vielleicht finden wir dort noch etwas. Gott, vertell ich, das sind doch wirklich Fliegen, hey. Irgendwo schon, ja. Ich höre sie auch. Bist du das? Ja. Und warum stirbt er nicht? Ja, die eure Pistolen sind alle ein bisschen kacke. Das ist schon so. Nur noch drei Schüsse. So, ich würde sagen, wir machen mal einen kleinen Spaziergang und gehen auf Tschernogorsk oder wie das heisst. Dort hat es einen Laden. Okay. Und ja, ich würde mal vorschlagen, dass wir dort reingehen. Aber warte schnell, ich muss etwas saufen. Padaboom! Kopfschuss! Nicht Kopfschuss. Flatsch Ketchup! Gift Morphin. Warum soll ich dir Morphium geben? Ich check's nicht. Ja, gib mal über. Nein, spinnst du? Hey? Ich tu doch das nicht für dich verschwenden. Sorry, oder? Ich has eigenes. Ja, also, dann nimm den Scheiß selber. Nein. So. Gut, das ist jetzt ein riesen hure Flop gsi, hä? Anders. Nichts haben wir gefunden, Mann. Einfach nichts. Nur Kacke. Schon so. Tja, dann gehen wir halt jetzt Woher gehen wir? Weißt du übrigens, ob du wir jetzt durchlaufen? Ja, ich weiß das, ja. Wir laufen jetzt Richtung Tschernogorsk oder wie das heisst. Und dort ist ein Laden. Okay. Und dort finden wir vielleicht so Map und Eine Uhr, eine Uhr einen Rucksack, und einen Rucksack, genau. Das Zelt, das Zelt, Pistole, Fernglas, andere Kleider, Auto. Ein Auto kann auch sein, ja. Ein Klapprad, ein Klappvelo. Das Velo wäre eh legendär, ey. Ja. Hey, weißt du, was habe ich letztes Mal gefunden? Hey, ohne Kohl, ein Traktor, Mann, und das hier ist sogar gegangen. Okay. Mega langsam gesehen, so ein scheiß Traktor, hey. Voll geil. Hast du können fahren damit, oder Ja, was? ich konnte fahren. Ja, voll Er geil. war zwar ziemlich am Arsch gewesen, aber er ist noch gelaufen. Okay. Geil. Ja, aber die Zombies sind sicher schneller als du mit dem Teil, ne? Ja, sind, glaube ich, etwa gleich schnell gewesen. So geil. Ja, aber habe ich können überfahren und so. Ja, eh, wenigstens das, ne? Ist schon so.